Spring Break. Wir sparen das Geld schon seit Anfang des Jahres zusammen. Könnt ihr mir verraten, wie wir an so viel Geld rankommen sollen? Kein Plan. Wir sind die Einzigen, die noch da sind. Wir kriegen's hin. Spring Break! Ich weiß nicht, ob ihr das schneit, aber wir sind jetzt eine magischen Auto! Ja! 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 Das ist der geilste Space der Welt, und ihr könnt euer Leben ändern! Ihr könnt ändern, wer ihr seid! Bikinis und Megamopse, ja! Nur darum geht's im Leben! Wer bist denn du? Mein Name ist Alien. Warum bist denn hier? Ich hab euch da drinnen gesehen und dachte so, nette Menschen. Was soll der Scheiß? Wieso seid ihr so misstrauisch? Ich häng voll mit Kohle. Da hab ich so ziemlich jeden illegalen Scheiß unter der Sonne abgezogen. Ich kenn dich doch überhaupt nicht. Ich weiß nicht, was du von mir und meinen Freundinnen willst, aber lass uns in Ruhe. Was denn ist Spring Break? Habt ihr Fettparty gemacht? Los, ihr miesen Pisser, runter auf den Boden, sofort! Zieht euch meinen Scheiß rein! Spring Break! Spring Break! Waaaaaah!